oder How Much is the Fish? Wir trafen Scooter im Kölner Zoo und dort konnten sie uns in aller Ruhe erzählen, wie damals alles begann. Ja, also wenn man ganz weit zurückblickt, fing das ja an 1986, als ich Rick per Zeitungsannonce kennengelernt habe. Sänger sucht Keyboarder, das war noch die erste Gruppe Celebrate the Nun. Haben wir ein paar Jahre halt schon im Studio verbracht, 2 Alben veröffentlicht, ein paar Singles, aber der große Erfolg blieb aus. Dann irgendwann bin ich nach Hamburg gezogen, habe da Jens Tele kennengelernt und mit Rick zusammen und Jens und Ferris, meinem Cousin, haben wir damals angefangen, Remixes zu machen unter dem Namen The Loop und hatten dann irgendwann einen eigenen Titel, das wurde Scooter und dann ging das plötzlich los und 98 ist Ferris ausgestiegen oder war es 97? 98. Und da ist halt dann Axel mit dazu. Ja. Und welche Bilanz zieht man nach so langer Zeit im Geschäft? Ja, also 7 Jahre Scooter heißt eigentlich viel Spaß, viel Chaos, viel Stress. Wie nicht enden wollende Klassenreise. Ja, das trifft es auf den Punkt. Eine nicht enden wollende Klassenfahrt. Und diese Klassenfahrt soll auch noch eine Zeit lang anhalten. Es macht nach wie vor riesen Spaß und irgendwie sieht es noch nicht so aus, als ob wir uns zur Ruhe setzen wollen. Also das 10-Jährige müssen wir mindestens schaffen. Nach der für die Band ungewöhnlich langen Pause von fast einem Jahr melden sich Scooter nach dem Balladenausflug She's the Sun jetzt mit einem neuen Burner zurück. I Need You on the Floor, erstmal wieder back to the roots. Wir haben uns ein bisschen unserer Wurzeln besonnen. Ja, wir haben mal wieder das Rave-Piano zum Einsatz gebracht, dann die gepitchte Stimme, also viele Elemente aus unserer Anfangszeit, aber das Ganze verpackt in einen aktuellen modernen Sound. Und natürlich gibt es mal wieder die für Scooter typischen Shouts von HP. Wobei sich sicherlich viele fragen, wie kommt der Mann nur auf solche Ideen? Man stellt sich immer eine Partyatmosphäre vor, auch wenn das im Studio aufgenommen wird. Ich stelle mir immer vor, da ist jetzt die Crowd, ich stehe auf der Bühne und ich erzähle denen jetzt was unsere Musik, die hier gerade läuft, aussagen soll oder was wir wollen. Dieses Live- und Party-Feeling von Scooter sollte sich auch im Clip zu Posse widerspiegeln. Deshalb wurde bei einem großen Dance-Event in Dänemark gedreht. Und zwar auf der Bühne wie auch im Tourbus, also sehr privat. Das Ganze so möglich authentisch, also wie es auch bei uns abgeht, dass wir halt vorher feiern, auf der Bühne feiern, hinterher feiern, bis wir tot umfallen. Abfeiern ist natürlich auch bei Scooters für Juni angesetzten neuem Longplayer angesagt. Das neue Album heißt We Bring the Noise. Der Titel ist Programm, erscheint am 12.06. Und wie schon der Single-Vorbote ankündigt, geht das auch in diese Richtung. Also wirklich Abfahrt, Party total. Da kann Scooter ja kaum noch was passieren. Immerhin landeten die Jungs mit dieser Mischung schon 10 Top-10-Hits in Deutschland und haben über 9 Millionen Alben verkauft. Aber vielleicht kann mit Posse endlich der größte bisher unerfüllte Wunsch der Band in Erfüllung gehen, nämlich Platz 1 in Deutschland. Ja. Na dann, viel Glück, Jungs.